Hey Chef, kannst du mal kurz? Oh, Montag ist der Tag, wo man zum ersten Mal ans Wochenende denkt. Du Chef, sag mal, der Lackierer Farbenblind meint, man kann auch Finish-Material abrechnen. Gott, der geht mir auf den Sack mit seinen Ideen. Wieso? Kann man jetzt oder kann man jetzt nicht? Nein. Sowohl im Herstellerlacksystem als auch bei AZT ist das Finish-Material bereits in der Vorbereitungszeit enthalten. Ja, hab ich's mir doch gedacht. Man soll halt nicht alles glauben, was man so hört. Da hast du ausnahmsweise mal recht.